heute zur Arbeit. Melanie hat schöne, kurze, wellige Haare. Guten Tag, Melanie. Ach, Melanie, du siehst heute fantastisch aus. Echt frisch. Melanie hat heute einen roten Rock aus Acryl und eine blaue, kurzärmelige Bluse von Calvin Klein aus Seide an. Oh, Melanie hat schöne, aber haarige Beine. Melanie trägt auch weiße Schuhe mit kurzen Absätzen. Sie sind Größe 10. Oh, sie gefallen mir sehr. Sie trägt auch eine weiße und blaue Handtasche von